Hello everyone. So this is another topic for Deutsch says zwei Nevo, das ist Zeitformen der Verben. So let's have a look. What are the takeaways from this topic? Verwendung von Zeitformen im Deutschen. Zeitformen deutscher Verben, Verben im Präsens konjugieren, Präsensperfekt. Einfache deutsche Verben im Präteritum, deutsche Verben, Konjugation im Plusquamperfekt, Futur deutscher Verbtypen. Die drei häufigsten Verben im Deutschen sind diejenigen, die auch als Hilfsverben verwendet worden sein, haben und werden. Werfen wir einen Blick darauf, wie sie im Kontext der deutschen Zeitformen funktionieren. Verwendung von Zeitformen im Deutschen. Die Zeitformen eines Verbs werden verwendet, um auszudrücken, wann eine Handlung stattfindet. Daher machen sie den entschiedenen Unterschied, wenn es um die drei Konzepte Gegenwart, Vergangenheit und Zukunft geht. Deutsche Zeitformen sind einer der wichtigsten Aspekte der deutschen Grammatik und daran führt kein Weg vorbei. Ohne Zeitformen könnten sie ihre Verben nicht richtig konjugieren. Es wäre nahezu unmöglich, gar zu kommunizieren, ohne den Unterschied beispielsweise zwischen der Vergangenheits- und der Zukunftsformen zu kennen. Eine Zeitform ist eine grammatikalische Kategorie, die Sie über den Zeitrahmen jedes Verbs informiert. Grundsätzlich gibt Ihnen eine Zeitform Auskunft über den Zeitpunkt, zu dem eine Aktion stattgefunden hat. Sie kennen das aus dem Englischen. Es gibt einen Unterschied zwischen der Gegenwartsform und der Vergangenheitsform. In der deutschen Sprache gibt es sechs Hauptverben: Präsens, Perfekt, Präteritum, Plusquamperfekt, Futur I, Futur II. Now, Zeitformen deutscher Verben. Präsens. Das Präsens ist die am häufigsten verwendete Zeitform in Deutschen. Präsensperfekt. Diese Zeitform zeigt an, dass eine Handlung in der Vergangenheit abgeschlossen wurde. Diese Zeitform wird verwendet, wenn der Sprecher sich auf das Ergebnis der Handlung konzentrieren möchte. Einfache Vergangenheit. Die einfache Vergangenheitsform wird verwendet, um Tatsachen und Handlungen auszudrücken, die in der Vergangenheit stattgefunden haben. Diese Zeitform wird oft in Gesichten und Berichten verwendet, meist beim Schreiben. Past Perfect. Mit dem Past Perfect kann ein Sprecher Handlungen auszudrücken, die vor einem bestimmten Zeitpunkt der Vergangenheit stattgefunden haben. Futur. Futur Perfekt. Wir verwenden das deutsche Präsens, um auszudrücken eine Tatsache oder Bedingung in der Gegenwart oder eine Handlung, die in der Gegenwart stattfindet. Das ist Andreas. Er spielt schon seit 2 Jahren Fußball. Vergangenheit. Um vergangene Ereignisse wiederzugeben, stehen uns im Deutschen drei Zeitformen zur Verfügung. Präteritum, Präsensperfekt, Plusquamperfekt. Präteritum. Im Deutschen wird die einfache Vergangenheitsform meist als Imperfekt oder Präteritum bezeichnet und hauptsächlich in der Schrift verwendet. Die meisten Redner bevorzugen stattdessen die Verwendung des Present Perfect, es sei denn, sie möchten förmlich sein oder eine Geschichte erzählen. Na, Present Perfect. Genau wie im Englischen besteht das Present Perfect aus zwei Teilen. Das Präsens eines Hilfsverb haben oder sein auf Deutsch. Das Partizip Perfekt des Verbs, das sie konjugieren, zum Beispiel gelernt. Ich habe gelernt. Diese funktioniert mit allen regelmäßigen Verben. Wir sind in den Supermarkt gegangen. Sie ist gestern krank gewesen. Plusquamperfekt. Das Plusquamperfekt, Past Perfekt durch Handlungen aus, die vor einem bestimmten Zeitpunkt der Vergangenheit stattgefunden haben. Wir verwenden diese Zeitform bei Gesichten erzählen in Kombination mit der einfachen Vergangenheit, um über etwas zu sprechen, das vor einem vergangenen Ereignis passiert ist. Futur. Wir können die Gegenwart auch verwenden, um über bestimmte Ereignisse in der Zukunft zu sprechen. Was passiert jedoch, wenn wir über eine Absicht oder ein Ereignis in der Zukunft sprechen möchten, bei dem wir uns nicht sicher sind?
Das Futur II drückt die Vorstellung aus, dass eine Handlung zu einem bestimmten Zeitpunkt in der Zukunft abgeschlossen sein wird. Um diese Zeitform zu bilden, benötigen wir die ähnliche Form von werden, das Partizip Perfekt des Vollverbs und die Hilfsverben sein oder haben. Verben im Präsens konjugieren. Die Gegenwartsform ist die am häufigsten verwendete Zeitform in Deutsch. Und diese Zeitform wird im Allgemeinen verwendet, um über die Gegenwart und die Zukunft zu sprechen. Um diese Zeitform zu bilden, entfernen wir die Infinitivendung und fügen die folgenden Endungen hinzu. Die deutschen Verben für sein und haben. Here you can see ich bin, du bist, ich habe, du hast. Presence perfect. So diese Zeitform zeigt, dass eine Aktion in die Vergangenheit abgeschlossen wurde. Diese Zeitform wir verwenden, wenn die Sprecher sich auf das Ergebnis der Handlung konzentrieren möchte. Ich bin gegangen, ich habe gelesen. Einfache deutsche Verben Präteritum. Here you can see die einfache Vergangenheitsform wird verwendet, um Tatsachen und Handlungen auszudrücken, die in der Vergangenheit stattgefunden haben. Diese Zeitform wird oft in Gesichten und Berichten verwendet, meist beim Schreiben. Diese Zeitform wird gebildet, indem die Verwendung im Infinitiv entfernt und Folgendes hinzugefügt wird. Ich lernte, du lerntest, er lernte, wir lernten. Na, deutsche Verbenkonjugation im Plusquamperfekt. Mit dem Pastperfekt kann ein Sprecher Handlungen ausdrücken, die vor einem bestimmten Zeitpunkt in der Vergangenheit stattgefunden haben. Um diese Zeitform zu bilden, benötigen wir wiederum die Hilfsverben sein und haben. Ich war gegangen, ich hatte gelesen. Na, Futur. Diese Zeitform wird im Allgemeinen verwendet, um eine Absicht für die Zukunft oder eine Annahme über die Gegenwart oder Zukunft auszudrücken. Um das Futur zu bilden, benötigen wir die Infinitivform von werden und den Infinitiv-Grundform des Vollverbs. Ich werde, wir werden, ihr werdet, sie werden. Futurperfekt. Das Futurperfekt drückt die Ausnahme aus, dass eine Handlung zum Zeitpunkt des Sprechens oder zu einem bestimmten Zeitpunkt in der Zukunft abgeschlossen sein wird. Die folgende Tabelle zeigt, wie diese Zeitpunkt aufgebaut ist. Here you can see deutsche Verbtypen oder types of German verbs. Modalverben. Die Modalverben sind dürfen, können, mögen, müssen, sollen und wollen. Wir können diese Verben verwenden, um den Inhalt einer Aussage zu enden. Es gibt beispielsweise einen Unterschied zwischen Sie müssen dies tun und Sie dürfen dies tun. Reflexive Verben. Reflexive Verben sind Verben, die ein Reflexivpronomen haben. Echte reflexive Verben haben immer eine besondere Bedeutung, wenn sie zusammen mit einem Reflexivpronomen verwendet werden. Wir erkennen diese Verben daran, dass das Reflexivpronomen nicht durch ein anderes Wort ersetzt werden kann. Trennbare Verben. Im Deutschen können wir vielen Verben Präfixe hinzufügen und dadurch Verben mit einer anderen Bedeutung erzeugen. Dies ist dem Englischen sehr ähnlich. Zum Beispiel anschauen, nachschauen. Passivverben. Wir verwenden das Passiv, um eine Handlung oder einen Zustand hervorzuheben. Imperativverben. Konjunktivverben. Konjunktiv 1, Konjunktiv 2. Regelmäßige deutsche Verben. These are some types of German verbs. You can see unregelmäßige deutsche Verben. Gemischte deutsche Verben.